Hi Leute, hier ist Jochen. Willkommen auf meinem Kanal. Ich habe tatsächlich netterweise mal wieder Post von Fujifilm bekommen. Ich habe hier das neue 18 mm f1.4 RLM VR, das ich euch ganz gerne in diesem Video mal vorstellen möchte. Eine unfassbare Linse, das sei schon mal vorweg gesagt. Ich habe sie hier mal an meiner X Pro schon dran. Ich habe das Objektiv jetzt seit ungefähr einer Woche. Habe ziemlich viel damit fotografiert und ich bin wirklich weggeblasen von dem Ding. Natürlich 18 mm, die klassische Street-Fotografie, Brennweite, 27 mm Brennweite im Vollformat ungefähr. Ja, wichtiges Objektiv. Da ist Fujifilm, ja klar, mit ein paar Zoom-Linsen in der kleinsten Brennweite unterwegs, aber halt eben nicht so viel in Festbrennweiten. Da gibt es eigentlich nur das 18 mm f2 von Fujifilm direkt. Das ist keine richtig gute Linse, muss ich wirklich sagen. Ich habe die besessen eine ganze Zeit. Ich habe auch einige Street-Fotos gefunden. Ich habe eben mal gekramt, die ich tatsächlich in Kombi mit der XE3 hauptsächlich seinerzeit viel damit gemacht habe. Aber die ist echt in die Jahre gekommen. Ist, glaube ich, auch zusammen mit dem 3514 damals rausgekommen, war so eine der allerersten Linsen fürs X-System und hat natürlich mit F2 jetzt auch nicht die Lichtstärke. Ist natürlich im Gegensatz zur 914 ein Pancake, also ist ultra kompakt, die F2. Liefert jetzt auch keine super schlechte Bildqualität oder so, aber der Autofokus und das Handling und so von der Linse war schon immer so, naja, ich habe die seinerzeit auf jeden Fall relativ schnell verkauft, war nicht so mein Ding. Bin ich dann lieber mit dem 23er oder mit dem 27er jetzt in neuer Version unterwegs. Grundsätzlich bin ich eigentlich nicht so ein Riesenfan auch in der Street von weitwinkligen. Ich bin, ja, wie gerade schon gesagt, viel mit 35ern unterwegs, also 50 mm äquivalent. Aber diese Linse hat es mir echt angetan. Ultraschneller Autofokus, überhaupt kein Vergleich mit der alten 18er. Eine unglaubliche Bildqualität. Ich habe jetzt nicht nur Streetfotografie damit gemacht, ich war mit meinen Kindern hier in Düsseldorf im Botanischen Garten die Tage, da habe ich viel fotografiert damit. Ich war absolut weggeblasen von dem, was aus diesem Objektiv rauspurzelt. Blendenring hat jetzt hier die neue Arretierung, hatte ich ja beim 27 mm f2.8 schon erzählt. Man muss jetzt hier quasi, um in den Automodus zu wechseln, hier so ein Knöpfchen drücken und auch um wieder rauszukommen, muss man Knöpfchen drücken. Das ist super, weil man damit halt eben nicht mehr Gefahr läuft, ja, automatisch in den falschen Modus zu geraten. Das ist schon mal perfekt. Ansonsten ist der Blendenring auch super leichtgängig, genau der richtige Widerstand. Auch der Fokusring funktioniert wunderbar, leicht genug, aber nicht zu leicht. Das Ding ist wetterversiegelt, selbstverständlich. Ja, ist jetzt natürlich nicht das kleinste Objektiv, aber gerade an der X Pro super. An der X-T3 wird es super sein. An den ganzen etwas größeren Kameramodellen wird es super sein. Ich mache es euch aber auch mal gerade einmal zum Vergleich an die XE4. Ja, die ist immer noch hier. Ich habe mich immer noch nicht entschieden, ob die X100V oder die XE4 das Haus verlassen muss. Es ist nach wie vor hart. Guck mal, auch hier eigentlich echt immer noch ein super Größenverhältnis, passt wunderbar, ist vielleicht ein bisschen größer als das 35 f1.4. Ja, aber was halt an der Linse vor allen Dingen überzeugt, ist die unfassbare Bildqualität. Ich merke, dass ich das 16er 1.4, was ich seinerzeit auch mal gekauft habe, wahrscheinlich jetzt verkaufen werde. Hatte ich immer das Problem, dass ich wirklich nicht wusste, was ich damit machen soll. In der Streetfotografie zu weitwinklig. Das hier ist eigentlich genau der richtige Punkt. Und was beim 16er halt auch immer genervt hat, die alte Linse hat hier halt diesen Klatschring, mit dem man von manuell auf Autofokus umstellen kann und umstellen muss. Gibt es hier jetzt natürlich nicht. Das kurz zur Erläuterung. Das ist ein Leihobjektiv. Ich werde von Fujifilm nicht bezahlt dafür, dass ich hier positiv über dieses Objektiv berichte. Das ist wirklich meine Meinung. Ich muss die Linse auch zurückgeben, aber für mich ist jetzt eigentlich schon klar, dass ich die kaufen werde, früher oder später. Mein erster Eindruck von dem Objektiv: hervorragend. Guckt es euch an, der Preis ist heiß. Das günstigste Angebot, was ich im Moment gesehen habe, waren 940 Euro. In den allermeisten Fotogeschäften kostet sie aber 999 oder 990 Euro. Also nicht gerade ein Schnäppchen, aber bisher echt überzeugend, muss man einfach sagen. Ich halte euch auf dem Laufenden. Ich gucke mir die Linse auf jeden Fall noch eine ganze Weile an. Die habe ich jetzt noch so 1-2 Wochen vielleicht. Dann geht die zurück zu Fujifilm und dann werde ich auf jeden Fall die Augen offen halten, wo ich meine eigene Version
herkriegen werde. Alles klar, Freunde, das war's von mir auf die Schnelle hier auf dem Kanal. Ich wünsche euch eine gute Zeit. Macht's gut, bleibt gesund weiterhin und ja, wir sehen uns bald. Ciao.